Wir haben jetzt da, ja, die Möglichkeit, ja, sich zu artikulieren und über ihre berufliche Tätigkeit, ja, die dementsprechende Dementis zu geben. Ich bedanke mich herzlichst, dass ich die Möglichkeit habe, hier in einem wildfremden Lokal mich zu artikulieren, was meine Berufstätigkeit anbelangt. Meine Berufstätigkeit ist die des Lagerarbeiters. Die mache ich sehr gern. Das habe ich schon oft verkündet. Und ich muss dazu sagen, natürlich freue ich mich, wenn ich 1200 Euro im Monat kriege, mit bald 50 Jahren. Und andere, die was gar nicht arbeiten gängen oder, also, noch nie arbeiten gegangen sind, auch ihre 800 Euro haben, bin ich auch nicht neidisch, ja. Aber ich frage mich dann schon, manchmal muss ich arbeiten für zwei, drei Leute, wirklich, dass mir das Wasser beim Arsch runterrinnt, ja, festhocken von Montag bis Freitag, und das finde ich schon sehr ungerecht, dass ich dann, wenn ich zufällig einmal im Urlaub bin und dann gehe ich die Straßen, die Einkaufsstraßen spazieren und dann sehe ich 20, 30, 35-jährige Leute, die was vielleicht arbeitslos sind oder im Notstand oder Sozialhilfeempfänger sind, aber super angezogen sind, lachend durch die Straßen gingen. Und ich denk mir, nach einer Woche ist für mich der Traum wieder aus, der Urlaub ist vorbei und ich muss wieder in die Tretmühle und das finde ich nicht richtig. Obgleich ich immer, immer ein sozial gesinnter Mensch war. Was anderes. Ich kann das auch anders sagen. Mir gingen die ganzen neureichen Häuselratzen, ja, die was auf der Straße mal tun, die was noch nie irgendwas gehackelt haben, ja, in Österreich, ja, und was von der Mutter, vom Vater oder vom Staat das Knödel in den Arsch reingekriegt haben, ja. So am Arsch, ich kennt sie die pappen an Tag und Nacht. Blut möchte ich sehen, in die Taschen möchte ich haben.